Mautzi, unsere Katze Was sagen Sie? Zu Hause haben wir eine Katze. Sie heißt Mautzi. Sie ist vier Jahre alt. Sie ist sehr lieb. Sie mag Milch. Ich spiele gern mit Mautzi. Ich mag Haustiere, aber ich habe leider keine. Ich möchte gern einen Hund oder ein Kaninchen haben. Hör noch einmal Text 1. Zu Hause haben wir eine Katze. Sie heißt Mautzi. Sie ist vier Jahre alt. Sie ist sehr lieb. Sie mag Milch. Ich spiele gern mit Mautzi. Ich mag Haustiere, aber ich habe leider keine. Ich möchte gern einen Hund oder ein Kaninchen haben. Ich möchte gern mit Mautzi. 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 Ich möchte gern mit Mautzi.